Willkommen in der Finsternis der Obier-Tropfsteinhöhlen. So, dann gehen wir jetzt langsam los. Und im Leben als wie im Tod, von mir zu dir die letzte Not. Natürlich auch andere Mineralien gefunden. Wenn man da vorne rechts hineinschaut, da sieht man jetzt unseren Schaumkalzit. Daneben ist der sehr seltene gelbe Wulfenit und ganz hinten drinnen ist ein Aragonit. Die Luft hier drin ist staub-, keim- und pollenfrei. So besonders gesund ist es da drin für Asthmatiker und Allergiker. Also die ersten Aufzeichnungen über den Abbau hier im Obier gehen ins 11., 12. Jahrhundert zurück und abgebaut wurde bis 1941. Die Stalagmiten, die wachsen von unten hinauf, sind quasi sehr schlicht. Wenn sie dann aber zusammenkommen, etwas sind das Säulen oder Tropfsteinsäulen. Unser Höhlenraum hier hat jetzt ein bisschen wärmer wie das Wasser. Dadurch gibt es das CO2 wieder ab und so kann sich dann der Kalk an Gestein oder direkt an Tropfstein wieder absetzen. Und so können auch über die Jahre unsere Sinterbildungen, unsere Tropfsteinbildungen hier im Obier entstehen. Dieser Höhlenraum, wo wir entstehen, der war früher mal dreiviertel voll mit Schutt. Hier sind wir jetzt auch am Ende unserer Landgrotte. Da vorne sind wir jetzt auch das Wahrzeichen der Obier-Tropfsteinhöhlen. Und wir jetzt so ein pagodenförmigen Tropfstein mit zwei Spitzen oben drauf. Also das ist das Wahrzeichen der Obier-Tropfsteinhöhlen. Sieht man am meisten auf den Flyer und auf den Postkarten drauf. Ist auch 1991 auf einer Briefmarke erschienen. Bei den Stalagmiten tropft es aber unten auf. Deswegen sind ja die Stalagmiten immer breiter. Und diese Streuung beim Aufschlag vom Wassertropfen wird es natürlich breiter. Da sieht man auch so kleine Einbuchtungen hier oben am Tropfstein drauf. Schauen. Also über solche Steigbäume sind die Berge, die früher mal in den Stollen hinauf und hinunter geklettert. Da haben wir See drin, der ist ungefähr 20 Meter lang, so nur so 30, 40 Zentimeter tief das Wasser. Und dort kann man sich halt einmal anschauen, wie unsere Tropfsteine ins Wasser oder aus dem Wasser herauswachsen.